Albert de Noya Pinot Noir Merlot Classic Albert de Noya ist der Bio-Pionier Spaniens. Dieser Bio-Rosé aus Pinot Noir und Merlot ist eine trockene Fruchtbombe mit viel roten Beeren, ein knackiger und extrem saftiger Rosé mit einer zarten Würste und einem schönen Schmelz. Als spanischer, gehaltvoller Rosé eignet er sich sehr gut für Tapas.